अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون इन आयात का तर्जुमा ये है कि dieser Verse lautet: Wahrlich, Moscheen sind für Allah, so rufet keinen außer Allah. Das sind Verse der Surah Jinn. Und in der Surah Al-Araf heißt es: Sprich, mein Herr hat es geboten, recht zu handeln, und ihr sollt in jeder Moschee eure Absichten zu Allah wenden, und ihr sollt den Glauben wahren, und ihr werdet zu Allah zurückkehren, genauso wie ihr von ihm gekommen seid. Alhamdulillah, in diesem Ort wird heute diese Moschee eröffnet. Ich möchte das auch für die übrige Welt berichten, dass hier in der Nähe von Hauslow für 2 Jamaats diese Moschee gebaut wurde, Süd und Nord. Und regionale Mir Sahib möchte, dass diese Moschee zu der zentralen Moschee hier in der Umgebung wird, weil auch andere Örtlichkeiten hier angrenzen, die in der Nähe sind, und man wird hier das Namaze Jumma und die übrigen Gebete verrichten. Das ist der Sinn der Moscheen. Möge Allah uns dazu befähigen, dass in jedem Ort die Jamaat eine Moschee errichten kann, damit man den Wunsch des verheißenen Messias a.s. erfüllen kann, nämlich, dass unsere Moscheen der Verkündung der Botschaft des Islams und des verheißenen Messias a.s. dienen,
damit die Welt von den Lehren des wahren Islams erfährt. Denn heute ist es nur die Jamaat Ahmadiyya, die tatsächlich den islamischen Lehren gehorcht und diese präsentieren kann. Und die Errichtung und Erbauung von Moscheen ist auch deswegen von großer Bedeutung für uns, weil der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gemäß einer Überlieferung von Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha sagte und befahl, ihr sollt in euren Häusern und Stämmen und Örtlichkeiten Moscheen errichten. Damals gab es verschiedene kleine Siedlungen und auch heute werden Sie sehen, dass viele Stämme es bevorzugen, gemeinsam miteinander zu wohnen. Zum Beispiel die Chinesen bauen ihre Siedlungen in verschiedenen Ländern und auch andere Stämme und Völker tun dies. Deswegen ist es eine Pflicht, dort Moscheen zu errichten und sie sauber und rein zu halten. Deswegen hat der heilige Koran auch ermahnt, Moscheen zu errichten. Und Moscheen haben eine große Bedeutung für uns, vor allem für uns, die sich als Ahmadi-Muslime bezeichnen, damit wir uns versammeln für unseren Gottesdienst, einen sauberen, guten Platz für unseren Gottesdienst haben. Und auf der anderen Seite, damit heute, wo in der ganzen Welt verschiedene unrechtmäßige Vorstellungen über den Islam herrschen, wo man die Lehre des Islams vergessen hat, dass man in dieser Zeit und in dieser Umgebung und Atmosphäre die wahre islamische Lehre hochhalten kann. Es gibt hier verschiedene Centers in Southall und anderen Umgebungen, wo sich die Leute versammeln und beten. Es gibt auch Programme für andere Menschen, anderer Glaubensrichtungen. Aber auf jeden Fall dient der Bau einer Moschee dazu, neue Wege zu öffnen. In dieser Region hat auch eine andere Jamaat eine Moschee errichtet und inshallah nächste Woche werden wir diese Moschee eröffnen. Diese Moschee, wo heute diese Khutbah stattfindet, ist ein Gebäude, das ehemals ein Bürogebäude war. Genauso in Hayes wird ein Center in eine Moschee verwandelt. Möge Allah diese Moscheen, wie ich eingangs sagte, es gibt verschiedene Gebäude, die jetzt als Moscheen eröffnet werden. Möge Allah diese Moscheen dazu befähigen, sie dazu zu einem Ort machen, wo die Lehre des Islams gelehrt wird und praktiziert wird. Und möge er auch unseren Glauben stärken, und die Stärkung des Glaubens ist es, welches angestrebt werden muss bei dem Bau jeder Moschee. In diesen Versen, die ich vorgelesen habe, hat Allah Ta'ala über die Notwendigkeit und über die Bedeutung von Moscheen uns ermahnt und gesagt, wie wir uns um Moscheen kümmern müssen. Es gibt verschiedene Verse im Heiligen Koran, in denen Allah uns dazu aufruft, Moscheen zu bauen, und Allah Ta'ala sagt dazu, dass Moscheen nur für Allah Ta'ala errichtet werden, lediglich für den Sinn der Gottesanbetung. Und in den Moscheen sollt ihr nicht Götzendienst oder weltliche Dinge besprechen. Deswegen hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam es nicht erlaubt, in der Moschee über weltliche Sachen zu reden. Es gibt Dinge, die erlaubt sind, nämlich Gottesdienst und die Verbreitung der Botschaft des Islams, Pläne zu errichten, Programme zu organisieren, wie man
die Lehre des Islams der Welt näher bringen kann, बेहतरी के सामान करने के लिए wie man der Schöpfung Allahs dienen kann. पेश करना। Darüber kann man sich in Moscheen beraten. यहाँ इस बात की Man kann verschiedene Vorschläge einbringen. Und in diesem ersten Vers दुआ अल्लाह याहदा sagt Allah, कि जब हम ये कहते हैं कि हमारी मसाजिद हर एक के लिए खुली हैं, अमूमन dass unsere Moscheen दुनिया को बताते हैं। für alle Menschen offen sind. एक तो इसका ये मतलब है Und das bedeutet, हमारी मसाजिद में इजहार होता है und das कि कोई शख्स veröffentlichen wir auch immer wieder, का हो dass jeder Mensch, egal welchen Glaubens er angehört, auch wenn er keinen Glauben besitzt, kann eine Moschee besuchen, kann unsere Programme besuchen. ताला के इस हुक्म को हमें हमेशा Aber रखना होगा। wir müssen dieses Gebot von Allah immer vor Augen halten, nämlich Allah sagt, alle Stätten der Anbetung, alle Moscheen sind Allahs. So rufet niemanden an neben Allah. Wenn wir hier andere Menschen einladen, क्योंकि हर मजहब में एक खुदा dann müssen wir trotzdem dieses Gebot खुदा ताला की खालिस इबादत का aufrecht erhalten. वो तो तुम बेशक हमारी मस्जिद में कर सकते हो। Ihr dürft zwar in unseren Moscheen beten und sollt Allah anbeten, aber es wird nicht erlaubt sein, in der Moschee Götzendienst zu betreiben. Deswegen muss jemand, der Götzendienst macht, darauf Acht geben, dass er in der Moschee dies nicht praktizieren darf, sondern außerhalb der Moscheen hat er die Glaubensfreiheit dazu. Auf jeden Fall ist es in der Moschee nicht erlaubt, Götzendienst zu machen. Und Allah sagt, wahrlich, Moscheen मकसद ही gehören Allah. खुदा की इबादत के लिए जमा होना है। Alle Stätten der Anbetung sind Allahs. ये खुदा Sie sind die Stätten, in welchem Allah angerufen wird. आया है। Und Allah Ta'ala hat uns geboten, wenn ihr in meinem Hause kommen wollt und beten wollt, मेरी और सिर्फ मेरी इबादत dann sollt ihr nur mich anbeten und mich anflehen बात हैं। und meine Gebote befolgen. इससे पहली आयत में भी Auch in den letzten Versen, die ich rezitiert habe, sagt Allah, गाना ज़ात है, dass allein das Wesen Allahs einzig भुगत लेंगे। und हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशक einzigartig ist. तो ये बात और भी Und wer dies nicht befolgt, wer dies nicht weiß und nicht praktiziert, der wird ने ये फैसला किया कि अपनी irre gehen. दुनिया में अब Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde geschickt, um die Einheit und Einzigartigkeit Gottes इस मकसद को auf करने का एक जरिया है। auszurufen und zu praktizieren. Und die Moscheen sind ein Mittel dazu, um die Einheit Gottes और सच्चाई सिर्फ और सिर्फ der Welt näher zu bringen. ये फैलेगी Und nur durch Moscheen kann dies gewährleistet werden. जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि Deswegen वसल्लम ईमान लाने का sollen diejenigen Menschen, die जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम sagen, dass sie an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glauben, dass sie seiner Religion angehören und wir, die हमारा तो अब ये diesen Banner des Glaubens an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer hochhalten, wir sind dazu aufgerufen und haben einzig und allein die Aufgabe, und das ist unser Ziel, एक खुदा की इबादत के लिए मस्जिदों में आएं ताकि हमारी इबादतों के मयार in और अल्लाह ताला से lauterem Gehorsam जिंदा ताल्लुक कायम हो für Allah zu dienen, eine lebendige Bindung zu Allah aufzubauen und auf der anderen Seite das Licht des Glaubens, das Licht der Wahrheit, die wir erfahren haben, der ganzen Welt näher zu bringen. हमें सिर्फ Wenn das unser Ziel ist, dann dürfen wir nicht nur offenbar und oberflächlich अपने आप को beten, sondern müssen unsere Herzen von diesem Licht und von diesem Nur erfüllen. Und in den Versen der Surat al-Araf, die ich rezitiert habe, sagt Allah, हमारा रब्बी बिल्किस्त Qul amara Rabbi bil Qisti. तू कह दे कि मेरे रब ने Sprich, हुक्म दिया है। mein Herr hat Gerechtigkeit befohlen. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Dieses Gebot, dieser Befehl को भी है ist nicht nur für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sondern für alle gläubigen Menschen, die sich dem heiligen Propheten
sallallahu alaihi wasallam angeschlossen haben. Das heißt, im ersten Teil dieses Verses sagt Allah, dass wir diejenigen Menschen sind, denen auferlegt wurde, gerecht zu handeln. Wir dürfen nicht Unterschiede zwischen Menschen machen und müssen Rechtschaffenheit und Gottesfurcht wahren. Dann sagt Allah, dass genau diese Menschen es sind, die ihre Aufmerksamkeit zu jeder Zeit an Allah richten. Sie führen eine Sauberkeit und Frömmigkeit in ihrem Herzen. Doch derjenige, der dies nicht im Herzen führt, kann weder die Rechte und Pflichten gegenüber Gott erfüllen, noch gegenüber den Geschöpfen Gottes. Und wir sehen, dass diese Menschen, die nicht an Gott glauben, die kein Taqwa besitzen, keine Rechtschaffenheit und Gottesfurcht besitzen, dass diese Menschen diejenigen sind, die nicht gerecht sind. Die Taqwa, also Gottesfurcht und Rechtschaffenheit, ist es, die uns zu Gerechtigkeit ermahnt, und Taqwa allein ist es, welche uns dazu aufruft, tatsächlich und mit der besten Art und Weise zu beten. Und Allah sagt, wenn ihr aufgrund eurer menschlichen Schwäche, die ihr alle besitzt, in einer Moschee seid und nicht an Gott, eure Aufmerksamkeit nicht an Gott gerichtet habt, dann sollt ihr Folgendes tun. Allah sagt, ihr sollt, sobald das Gebet beginnt, an Allah denken und euch zu Dienern Allahs machen, denn sonst ist euer Glaube von keiner Bedeutung und euer Gang zur Moschee hat keinen Sinn und keine Bedeutung, wenn ihr nicht eure Aufmerksamkeit an Gott richtet. Ihr sollt die Gebote Allahs einhalten, das ist eine Bedingung dafür. Gebote Allahs sollt ihr praktizieren. Ihr sollt die Furcht und Angst vor Allah einhalten und bewahren und darüber hinaus Taqwa, Rechtschaffenheit erlangen. Und all dies führen dazu, dass ihr der Gottesanbetung und dem Gottesdienst gerecht werdet. Dann sagt Allah, Kama bada'akum ta'udun. Sammelt eure Aufmerksamkeit zu jeder Zeit und an jeder Stätte der Andacht und rufet ihn an in lauterem Gehorsam gegen ihn. Dann sagt Allah, wie er euch ins Dasein gebracht, so sollt ihr zurückkehren. Das bedeutet, der Mensch muss immer sich bewusst sein, dass seine Taten und Praktiken in der Welt es sind, die später im Jenseits wieder in Erscheinung treten werden. Und euer Dasein sollte euch immer dazu ermahnen, dass ihr auch im Jenseits eure Seele zu verantworten habt. Ihr sollt dieses Leben gerecht führen, richtig führen, eure Seele richtig formen durch eure guten und rechtschaffenen und frommen Taten. Und diese Sorge könnt ihr nur dann wirklich tragen, wenn ihr Allah anbetet und die Bedingungen des Gottesdienstes erfüllt, nämlich eure Aufmerksamkeit vollständig Allah widmend. Ihr sollt die Gebote Allahs vollständig einhalten. Ihr sollt beim Gottesdienst immer sollte euch bewusst sein, dass ihr vor Allah steht, dass ihr Allah seht, damit ihr aufrichtig in lauterem Gehorsam Gott anruft und wisset, dass nur der Gottesdienst es ist, der euch zu Segnungen in dieser Welt und im Jenseits führen wird. Wie sieht
ein lauterer Gottesdienst, ein sauberer Gottesdienst aus. Ein Mensch fragte, wie kann ich Allah sehen, wenn ich bete? Sagte der verheißene Messias a.s. auf diese Frage, das ist eine einfache Sache. Im heiligen Koran steht, Ud'uhu mukhlisina lahuddin. Ihr sollt mit Aufrichtigkeit Allahs gedenken und ihr sollt seiner Güte und seiner Huld gedenken. Es gibt vielerlei Huld, die Allah euch gegeben hat. Allah segnet euch in jeder Sekunde. Und ihr sollt diesen Segnungen gedenken. Ihr sollt immer wissen, dass alles, was ihr bekommt, von Allah ist. Das wird dazu führen, dass ihr mit Aufmerksamkeit Allah anbetet. Ihr sollt wissen, dass er der Einzige ist, der eure Arbeiten, eure Tätigkeiten leiten kann. Ihr sollt vor Allah stehen, so als ob ihr Allah seht. Wenn dies euch nicht gelingt, dann sollt ihr zumindest denken, dass Allah euch sieht. Ihr sollt euch rein machen vor jeglichem Götzendienst und sollt nur seine Herrschaft annehmen und akzeptieren und sollt nur seine Allmacht anflehen und ihr sollt Reue zeigen und Zuflucht suchen und um Vergebung bitten, damit eure Seelen gereinigt werden, damit ihr eine wahre Bindung zu Allah aufbauen könnt und damit ihr wahre Liebe zu Allah aufrecht erhalten könnt. Das sind also die Ränge von Gottesdienst, die ein gläubiger Mensch aufrecht zu erhalten hat. Und die Moschee ist es, die uns dazu verhilft und uns dazu ermahnt und das Mittel dazu, um diese Ränge des Gottesdienstes zu erlangen. Deswegen müssen wir immer vor Augen halten und im Sinn behalten, dass nach der Errichtung einer Moschee unsere Verantwortung gestiegen ist. Wenn wir eine Moschee gebaut haben, müssen wir auf der einen Seite die Ränge des Gottesdienstes erhöhen und einhalten und auf der anderen Seite müssen wir uns noch mehr um die Aufmerksamkeit an Allah kümmern, weil wir sonst nicht dem Gebot Mukhlisina lahuddin, ihr sollt eure Aufmerksamkeit an Allah richten, befolgen. Der verheißene Messias sagte, dass wir in einer Welt leben, wo Hochmut und Hass herrschen und Mukhlisina lahuddin, diese Eigenschaften praktisch verschwunden sind. Die Menschen glauben nicht mehr an Allah, sie haben nicht mehr das Vertrauen zu Allah, sie wähnen sich in Hochmut und haben nicht den Glauben, dass Allah ihre Gebete erhören wird und sie verlassen sich auf die Welt und gehorchen ihm nicht und schreiten nicht in Gottesdiensten voran. Sie kümmern sich nicht um die Pflichten gegenüber Allah. Wie können solche Menschen zu Mukhlisina lahuddin werden, nämlich zu jenen Menschen, die aufrichtig sind? Dann sagte der verheißene Messias a.s. Nun möchte Allah diese Eigenschaften wieder einführen, diese guten, frommen Eigenschaften. Wie möchte Allah dies tun? Allah hat den verheißenen Messias a.s. geschickt und wir sind diejenigen Menschen, die angeben, dass wir der Gemeinde des verheißenen Messias a.s. angehören. Und wie ich gesagt habe, nur dann können wir können diesen Sinn der Errichtung von Moscheen nur dann erfüllen, wenn wir unsere Niveaus und Ränge an Gottesdienste erhöhen und unsere Taten, unsere rechtschaffenen Taten erhöhen. Wer dies tut, der wird wahrhaft die Pflicht des Bets des verheißenen Messias a.s. erfüllen. Der verheißene Messias a.s. sagte, wie ich eben vorgelesen habe, das sind nicht meine Worte, sondern die
Das sind nicht nur reine Worte, sondern wir sehen, wie der verheißene Messias sagte, dass Allah diesen Samen gesät hat, diesen Samen der Rechtschaffenheit. Und wir sehen heute tatsächlich, dass dies nicht nur Worte sind, sondern in der Tat beispielhaft können wir viele, viele Sachen sehen. Auch Menschen, die der Jamaat sich anschließen, neu sich anschließen, wie sie sich verändern und wie sie die Bindung zu Allah aufrechterhalten und aufbauen, welche lebendige Bindung sie zu Allah führen, wie sie ihre Ränge des Gottesdienstes erhöhen. Sie wollen streben hohe Ränge an Gottesdienst an, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Sie sitzen hier vor mir und eine große Anzahl sitzt vor mir, deren Vorväter bereits Ahmadis waren, die daran glaubten und den verheißten Messias al-Islam erkannten und die die Ränge von Gottesdienst und von dem Dienst an die Menschheit Gottes erfüllten. Und unsere Aufgabe, die Aufgabe der Nachkommen dieser Menschen ist es, dass wir den Glauben und die Bindung zu Allah aufbauen und aufrechterhalten und nicht nur das, sondern diese weiterentwickeln, die Ränge erhöhen. Das zeichnet die Gemeinde des verheißten Messias al-Islam vor anderen Gemeinden aus. Sonst können unsere oberflächlichen Gottesdienste und Fasten und Rezitation des Heiligen Korans, das kann uns nichts bringen, weil dies uns nicht auszeichnet vor anderen Menschen. Die Auszeichnung vor anderen Menschen besteht darin, dass wir wahrhaft in unserer Tat, in unseren Praktiken Allah gehorchen und dass wir in jeder Sache, egal ob weltlicher Natur oder anderer, Allahs Wohlgefallen suchen. Nur dann können unsere Gottesdienste in den Moscheen wirklich fruchtbar sein und wir können uns wahrhaft Allah widmen und wir können wahrhaft den Glauben aufrichtig erfüllen und Allah anrufen bei jeder Sache. Unsere Aufmerksamkeit während unseres Gebeten wird dann in unseren Gebeten nicht auf die Welt gelenkt werden. Wir werden nicht an unsere Jobs, an unsere Geschäfte denken. Wir werden nicht daran denken, dass wir uns bei Menschen rächen möchten, sondern wir werden nur Allah anflehen und werden uns vor ihm niederwerfen und um Hilfe beten. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir tatsächlich den Geboten Allahs nachgehen, dass wir jenen Sachen nachgehen, die Allah im Heiligen Koran uns auferlegt hat, dass wir uns in unserer Frömmigkeit und rechtschaffenen Taten weiterentwickeln, in unserem Taqwa, Gottesfurcht und Rechtschaffenheit weiterentwickeln und dass wir unsere Sünden beseitigen und einen Dschihad gegen die Sünden führen. Es geht nicht nur darum, sich davor zu schützen, sondern es bedarf eines Dschihads gegen diese Sünden. Allah sagt im Heiligen Koran an einer Stelle, in der Surat Al-Maida, وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ, und in diesen Versen spricht Allah, Allah sagt, es soll euch die Feindseligkeit eines Volkes, so es euch an der heiligen Moschee hinderte, nicht zu Übertretung verführen, und helfet einander in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, doch helfet einander nicht in Sünde und Übertretung, und fürchtet Allah, denn Allah ist streng im Strafen. Heute sehen wir, dass die Welt uns vorwirft, dass der Islam durch das Schwert verbreitet wurde. Und Gott bewahre, dass der Islam eine tyrannische Religion ist, die Gewalt gebietet, und dass der Islam durch das Schwert verbreitet wurde. In diesem Vers sagt Allah ganz klar und deutlich, dass dies nicht der Fall ist, und der Islam ist frei von diesen Dingen. Denn Allah sagt, die wahrhaftigen Menschen Allahs, die sein Wohlgefallen möchten,
deren Gottesdienste nur für Allah sind. Sie sind es, die ihre Feinde wie behandeln? Sie gehen nicht Richtung Übertretung. Sie behandeln sie nicht schlecht, sondern gut, sondern behandeln sogar ihre Feinde gut, die sie schlecht behandelt haben, die ihnen Unrecht getan haben. Wenn also ein Mensch Allahs Wohlgefallen haben möchte, dann muss er jeden Menschen gut behandeln und muss mit ihm in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit weiterentwickeln, und er wird nicht anderen helfen in Sünde und Übertretung, denn dies ist gegen Taqwa, gegen Gottesfurcht, und er wird so seine Gebete verlieren, wenn er dies macht. Seine Gebete, die nicht mit Taqwa gefüllt sind, sind in der Tat nur Gebete der Angeberei, des Vorzeigens. Diese Gebete haben keinen Rang vor Allah. Und über diese Menschen sagt Allah im heiligen Koran: Fawailul lil Musallin. Allah Ta'ala spricht darüber, dass die Gebete dieser Menschen nichts bringen und dass Allah Vernichtung für diese Menschen wünscht. Wir, die an den verheißenen Messias al-Islam glauben, können niemals in eine Moschee kommen und Sünden begehen. Deswegen ist es unsere Pflicht, die hier in dieser Umgebung, in diesem Ort leben, dass wir die Menschen um uns herum durch unsere Taten, durch unsere Praxis zeigen, was die Lehre des Islams ist, weil viele Menschen den Islam falsch verstanden haben. Ihnen wurde ein falsches Bild des Islams vorgelegt, und es wird ihnen auch teilweise gesagt, dass den Muslimen wird vor allem gesagt durch deren Gelehrte, dass die Ahmadis Nauzubillah nicht an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatamun Nabiyyin glauben. Doch wir sagen, dass wir diejenigen sind, die in der Tat und wahrhaftig an den Rang des Khatamun Nabiyyin, des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam glauben, und dass der verheißene Messias al-Islam uns erklärt hat, was dieser Rang bedeutet. Viele muslimische Menschen in der Umgebung fangen dann an, uns zu hassen. Es gibt Rassisten in jedem Volk, die gegen uns sind, aber wir sind es wirklich, die von jeder Seite aus angegriffen werden, nicht nur von Rassisten, sondern auch von eigenen muslimischen Leuten, die uns vorwerfen, dass wir diesen Rang nicht verstehen würden. Diese Feindseligkeiten gegenüber unseren Moscheen, wenn unsere Moscheen verschmutzt werden, diesen sind wir ausgesetzt. Aber unsere Aufgabe ist es, die Zweifel, die die Menschen haben, zu beseitigen. Und dies können wir nur dann tun, wenn unsere Gottesdienste aufrichtig sind und nur für Allah geschehen, wenn wir den Sinn der Erbauung einer Moschee verstehen. Außerdem sollten Sie immer wissen, dass die Schönheit der Jamaat darin besteht, dass man auch untereinander in Frömmigkeit und Rechtschaffenheit und Gottesfurcht wetteifert. Man muss untereinander gute Umgangsformen pflegen, um Allahs Wohlgefallen willen, damit jeder Mensch bezeugt, dass diese Menschen es sind, die untereinander auch liebevoll sind, und dass die Jamaat sich dadurch auszeichnet, dass sie liebevoll ist. Wenn wir zum Namaz in der Moschee kommen, dann ist es wichtig, dass wir
dass wir uns als Jamaat, als Gemeinschaft präsentieren, dass wir eine Person werden, dass wir ein Körper werden, dass wir unsere Liebe untereinander vergrößern und unsere Streitereien beiseite legen. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle, es ist wichtig und notwendig, dass ihr eure schwachen Brüder helft, dass ihr ihnen Kraft gebt. Wie unwürdig ist es, dass zwei Brüder, der eine kann schwimmen, der andere kann nicht schwimmen, soll der Erste, der schwimmen kann, ist es nicht seine Pflicht, den anderen Menschen, den anderen Bruder vor dem Ertrinken zu retten? Es ist eine Pflicht in der Tat, dass er dies tut. Deswegen hat Allah im Heiligen Koran gesagt, Ta'awanu alal birri wat taqwa. Ihr sollt euren schwachen Brüdern helfen, durch finanzielle, durch moralische Hilfe, durch körperliche Hilfe. Ihr sollt ihre Schwäche beseitigen. Keine Jamaat kann sich als Jamaat bezeichnen, solange die schwachen Menschen nicht von den starken Menschen unterstützt werden. Das bedeutet tatsächlich, dass ihr ihre Schwächen bedeckt und ihnen helft, dass ihr nicht schlecht über diese Menschen redet, denn auch ihr waret schwach. Der Große soll dem Kleinen helfen und mit Liebe behandeln. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, eine Jamaat kann keine Jamaat sein, die sich untereinander auffrisst. Und wenn 4 Menschen miteinander sitzen, ist es ihnen nicht erlaubt, über ihren Bruder negativ zu berichten und über seine Schwächen zu reden und ihn mit hasserfüllten Blicken anzuschauen. Das darf auf keinen Fall sein, denn die Jamaat muss ein Körper werden, damit Liebe untereinander entsteht und Segnungen entstehen. Warum ist es nicht so, dass man seine moralischen Eigenschaften erweitert? Dies kann nur dann geschehen, wenn ihr liebevoll seid, wenn ihr untereinander euch vergebt, wenn ihr gnädig zueinander seid und wenn ihr mit Hilfsbereitschaft und der Bedeckung anderer Schwächen arbeitet. Ihr sollt euch nicht gegenseitig bestrafen für Kleinigkeiten. Eine Jamaat kann nur dann eine Jamaat sein, wenn die einen anderen helfen, wenn sie ihre Schwächen bedecken. Wenn dies passiert, könnt ihr ein Körper werden und euch untereinander helfen. Ihr werdet euch mehr lieben als 2 wahre Brüder. Allah hat auch den Sahaba, den Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, diese Lehre gegeben, dass ihr Brüder seid untereinander. Auch wenn sie so viel Gold spenden würden wie ein ganzer Berg, hätten sie nicht jenen Ränge bekommen können, die sie durch die Gemeinschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekamen. Genau diese Liebe wird Allah auch in meiner Gemeinde einführen. Und deswegen ist auch der verheißene Messias al-Islam gekommen, um die Taqwa, um die Gottesfurcht und Rechtschaffenheit zu implementieren und die Rechte und Pflichten gegenüber Allah und gegenüber seinen Menschen zu erfüllen, damit er eine Gemeinde gründet, die diese beiden Pflichten erfüllt. Unsere Freude liegt also nicht nur darin, dass wir eine Moschee errichtet haben, sondern dass wir neben der Errichtung einer Moschee auch Menschen hervorbringen, die in der Tat Gläubige und Diener Allahs sind, die ihren Glauben aufrichtig für Allah führen. Heute, wo die Welt dem Materialismus ausgesetzt ist und jeder hinterherrennt, hinter weltlichen Dingen. Heute ist es unsere Aufgabe, dass wir die Segnungen Allahs zu uns ziehen. Heute hat Allah uns durch seine Segnung die Möglichkeit gegeben, durch den verheißenen Messias al-Islam den wahren Islam zu verteidigen, diesen in der ganzen Welt zu veröffentlichen. Und in der ganzen Welt gibt es Menschen, die sich der Gemeinde anschließen und zu Ibadur Rahman werden, zu den Dienern des Gnadenreichen werden und ihre schlechten Taten abwerfen und sich der Gemeinde des verheißenen Messias al-Islam anschließen. Wie ich bereits gesagt habe, der wahre Islam ist derjenige, den der verheißene Messias a.s.w. als Stellvertreter des heiligen Propheten Muhammad s.a.w. gebracht hat. Ich habe vorgestern einen Brief bekommen. Ein Ahmadi schrieb mir,
dass किस तरह अल्लाह ताला wie Allah ने उनकी काया पलटी, ihm die Möglichkeit gab, ताला का फजल कि नेक फितरतों को die Gemeinde des verheißten Messias al-Islam anzunehmen. Und das ist eine große Segnung von Allah, dass er sie von ihren schlechten Taten beseitigt. Er schreibt in seiner Sprache, die Übersetzung lautet, das Leben, das wir jetzt führen, जिनसे हम मुकम्मल बेखबर das wir geführt haben, war ein Leben, wo wir vollkommen unwissend waren. Ich habe niemals solche Wörter gehört, die ich jetzt hörte. Nämlich zum Beispiel, dass man, wenn jemand stirbt, dass man da dass man unislamische Traditionen किताबों का मुतालिया किया जो lebt. Diese Dinge haben wir nur durch den verheißten Messias al-Islam bekommen, durch die Literatur des verheißten Messias al-Islam. Er schreibt, ich las diese Dinge und mein Herz und mein Körper erfüllte sich mit dem Licht und mit der Kraft des verheißten Messias al-Islam. Alhamdulillah, durch die Gnade von Allah habe ich nach der Lektüre dieser Literatur gemerkt, dass wir weit weg waren von dem Weg, den Allah uns gegeben hat. Und ich bitte Sie, für uns zu beten, dass wir dieses Licht und diese Kraft, dass diese Kraft in unserem Körper erfüllt bleibt und dass unser Leben, das wir vorher geführt haben, dass Allah uns davon und Alhamdulillah hat Allah uns die Möglichkeit gegeben, von unseren schlechten Traditionen uns wegzuhalten. Und wenn wir die Menschen sehen, die in diesen üblen Traditionen stecken, dann danken wir Allah, dass wir an den verheißten Messias al-Islam glauben. So sagt, dass diese Menschen es sind, die sich der Gemeinde des verheißten Messias al-Islam angeschlossen haben. Und wir sind dafür verantwortlich, dass wir unsere üblen Traditionen ablegen, dass wir nicht dem Materialismus verfallen, denn diese Neuankömmlinge werden uns irgendwann überholen, wenn wir uns nicht aufmerksam weiterentwickeln. Er schreibt weiter, ich bin 68 Jahre alt und Rasul Jan ist mein Name. Wir glauben daran, dass der verheißene Messias gekommen ist und unser Wunsch ist es, dass wir zu jenen Menschen gehören, die dies bezeugen, dass der verheißene Messias gekommen ist. Und ich möchte Ihnen um Dua bitten, dass Allah unseren Nachkommen segnet und dass dort Gelehrte des Islams geboren werden. Rasul sagt, dass er sich Gelehrte wünscht. Es gibt natürlich Gelehrte, die vorhanden sind, aber wir sehen hier, wie er wahrhafte Gelehrte sich wünscht, die Allahs Geboten gehorchen, die den Rang des Gottesdienstes erlangen. Über ihn schreibt der Muballigh dort, dass dieser Mensch früher ein Feind der Jamaat war. Und sein Sohn hatte sich schon der Jamaat angeschlossen und dieser Mensch hatte seinen Sohn gedroht. Aber auf irgendeine Art und Weise hat er im Jahre 2008 die Jalsa, Khilafat Jubiläum Jalsa gesehen und er hat es bad gemacht. Und er ist jetzt so aufrichtig, dass er viele hinter sich gelassen hat und dass er den verheißenen Messias al-Islam liebt. Und früher, als wir mit ihm sprachen, hatte er immer einen Hass gehabt gegenüber den verheißenen Messias. Und heute ist er zu einem wahren Liebenden des verheißenen Messias al-Islam geworden. Als er erst die Bücher las, hat er sie nicht mal angefasst, als wir ihm die Bücher gaben. Und jetzt wartet er darauf, dass Bücher übersetzt werden und dass er sie liest und dass er 3-mal die Philosophie der Lehren des Islams gelesen hat. Das ist der Zustand der Neuankömmlinge der Jamaat. Sie schreiten immer voran. Möge Allah, das ist ein russischer Bruder gewesen, möge Allah diesen Menschen die Möglichkeit geben und die Zeit nahe bringen, dass wir die Prophezeiung des verheißten Messias al-Islam in Erfüllung gehen sehen.
dass in Russland Menschen wie Sandkörner sich der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam anschließen. Wir sehen, wie Allah uns die Menschen schickt. Das sind Orte, wo wir nicht einmal Moscheen haben. Wir haben nicht einmal die Möglichkeit, richtig Tabligh zu machen. Aber dennoch, und wir können auch die Jamaat nicht richtig vorstellen, aber dennoch schickt Allah diese Menschen wegen den Gebeten des verheißenen Messias al-Islam und leitet die Aufmerksamkeit dieser Welt auf den verheißenen Messias al-Islam. Und der Sieg der Ahmadiyyat, den werden wir durch Gebete sehen. Wir, die in diesen Ländern, in den westlichen Ländern leben, wo es religiöse Freiheit gibt, wo wir unseren Gottesdiensten nachgehen können, auch diesen Menschen, auch für diese Menschen müssen wir beten. Ich habe eben über die russischen Länder gesprochen, auch andere muslimische Länder. Dort haben wir nicht die Möglichkeit, Tabligh zu machen. Wir sollten beten, dass Allah diese Hürden beseitigt und dass Allah ihnen die Möglichkeit gibt, der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam anzuschließen und Moscheen zu errichten. Ich habe eben über Religionsfreiheit im Westen gesprochen, aber leider gibt es hier auch manchmal Fälle. Zum Beispiel kann man hier ganz leicht den Bau einer Moschee verhindern. Und wir haben auch hier die Erfahrung gemacht, dass die Leute in der Umgebung dagegen waren. Deswegen hat sich der Bau der Moschee sehr verzögert. Man hat erst die Erlaubnis zurückgenommen. Aber durch die Gnade von Allah hat Allah, ich denke, Allah hat die Gebete dieser Menschen hier, die hier leben, gehört. Und das Gericht hat für uns entschieden. Und auch alle Kosten hat die Stadtverwaltung übernommen. Die Kosten des Gerichtsverfahrens. Deswegen haben diese Menschen hier Gerechtigkeit erfahren und sie müssen dem Gericht dankbar sein und Allah dankbar sein, dass er ihnen diese Segnung gegeben hat. Sie sollten Dankbarkeit gegenüber Allah erbringen und Allah weiter anbeten, sich versinken vor Allah. Sie sollten den Sinn dieser Moschee erfüllen und zu wahren Dienern Allahs werden. Dafür ist es wichtig, dass sie regelmäßig für ihre Dankbarkeit, dass sie 5-mal am Tag hier in dieser Moschee beten. In einem Hadith heißt es, Hazrat Abu Huraira anhu berichtet, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, die Engel beten für jeden für euch, der in der Moschee bleibt, um zu beten, der dort sein Gebet verrichtet. Die Engel sagen, oh Allah, vergib diesem Menschen, sei gnädig mit ihm. Wie glückselig sind diese Menschen, für die die Engel beten und deren Gebete auch unterstützt werden durch Menschen, die Allah segnet. Wer möchte noch etwas haben, der Allahs Vergebung bekommen hat? Was möchte er noch haben? Möge Allah uns zu jenen Menschen machen, die die Vergebung Allahs erfahren, die seine Gnade und Segnung erfahren. Als letztes möchte ich über die Errichtung der Moschee etwas sagen, kurz. Ich habe am Anfang etwas berichtet, wie diese Moschee in eine Moschee verwandelt wurde. Man hat dieses Gebäude gekauft, 900.000 Pfund hat es gekostet, die ganze Errichtung. Und durch die Gnade von Allah hat die Jamaat, und zwar die 2 Jamaats von Hounslow haben die Kosten getragen und auch andere Jamaats aus anderen Regionen haben beigetragen. Aber allein die Jamaat Hounslow und Feltham, wenn man diese zählt, dann haben wir hier ungefähr 200 Chanda-Zahler. Es sind ungefähr 600 Menschen insgesamt, 600 Ahmadis, die hier wohnen. Diese Menschen haben die Kosten getragen. Es sind höchstens 400 Leute, die Chanda-Zahler sind. Und Alhamdulillah, die haben ein sehr große Opfer erbracht. Diese kleine
Gemeinschaft von Menschen hat sehr, sehr große Kosten getragen. Möge Allah ihre Opfer annehmen. Vor allem 6 Personen haben große Opfer erbracht, die ungefähr 280.000 Pfund gegeben haben. Einer hat über 100.000 Pfund gegeben. Andere haben von 20.000 bis 50.000 Pfund gegeben. Möge Allah ihre Finanzen und ihr Leben segnen. Als letztes möchte ich auch daran erinnern, dass die Pflicht einer Moschee darin besteht, dass man nicht einfach nur 100.000 Pfund spendet, sondern der Sinn einer Moschee besteht darin, die Moschee lebendig zu halten. Und zwar für Allah. Nur für Allah in die Moschee zu kommen und zu beten. Und wenn man die Moschee verlässt, dass man dieses Gefühl mitnimmt und dass man die Pflichten gegenüber die Menschen auch erfüllt, dass man sich in Rechtschaffenheit und Taqwa weiterentwickelt. Und das ist es, was uns der verheißene Messias al-Islam gelehrt hat und uns dazu aufruft, dem Bett des verheißenen Messias al-Islam gerecht zu werden. Möge Allah Ta'ala uns die Kraft und Möglichkeit dazu geben. Ich möchte um Dua bitten. In Pakistan wird tagtäglich gegen uns gearbeitet. Auch in Indien, in Hyderabad, Deccan, möchten die Feinde unsere Moschee beschlagnahmen. Denn dort gibt es viele Muslime, die sich feindselig gegenüber der Jamaat zeigen. Und auch die Regierung zeigt sich beeindruckt von diesen Menschen. Möge Allah uns vor diesen Menschen und vor dem Unheil dieser Menschen bewahren. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر